Oh mein Gott. Au, jetzt hab ich mich zerbletscht. Au. Verzeih ich dir dann. Ich will Antworten, Arschloch. Sofort. Was ist da hinten? Ah. Egal, wir holen uns die Erfahrungspunkte. Geschafft. Wie du siehst, nix. Gunner-Rekrut. Ist da irgendwas dabei? Nö. Interessant. Oh, da ist a Kohle herin. Nö. Sehr gut, könne mer brauchen. En Hundenapf nemme mer mit. Mer weiß ja nie für was. Wie schaut's jetzt eigentlich mit unserm Charisma aus? 9 plus. Ah, das sollt hiehauen. Hey, da liegt noch a Becher. Den holen mer uns gleich. Wie schön. Naja, wenn sie sich freut, freuen wir uns auch. Einen Putzlappen. Für den Lappen einen Putzlappen, Putzlappen. Nemme mer mit. Da haben wir eh schon geschaut. Die Gunner haben wir eh alle ausgezogen. Passt. Wir schwendeln. Guck mal da. Oh Mann. Scheiße. Was ist denn geschehen? Raider. Diese Bastarde haben meine Familie. Du musst mir helfen. Bitte. Du siehst schlimm aus. Erzähl mir mehr darüber. Meine Familie und ich trafen ein paar Händler. Sie meinten, sie würden eine sichere Siedlung kennen, in Nuka World. Aber als wir eintrafen, das waren Raider, die uns an der Nase rumgeführt haben. Ich konnte fliehen, aber meine Frau und mein Sohn sind noch da. Ich wollte Hilfe holen und zurückgehen, aber ich habe nicht damit gerechnet, eine Kugel abzukriegen. Gibt es Nuka World noch? Lass mich dir helfen. Ich habe ein Stimpack. Nein, nein. Ich komm schon klar. Heb dir das für meine Frau und meinen Jungen auf. Lisa und Cody. Wirklich? Ich hab genug. Nimm schon. Verdammt, okay. Ich bin gar nicht verletzt. Das stimmt. Ich kann das einfach nicht mehr. Die Raider in Nuka World haben mich gezwungen. Sie locken Leute an und bringen sie zum Spaß um. Aber ich mach ihre Drecksarbeit nicht mehr. Sollen sie mich doch finden und tun, was sie wollen. Klingt für mich nach Standard-Raidern. Du verstehst es nicht. Diese Raider sind anders. Gegen die sind die Commonwealth Raider Chorknaben. Hier, nimm das Passwort und finde das Büro mit dem Steuerungsterminal. Schalt den Strom zu den Schienen ein. Dann kannst du dir selber ein Bild machen. Aber sag nicht, ich hätte dich nicht gewarnt. Ich für meine Begriffe werd mich so weit wie möglich absetzen. Sprich zu Harvey. Okay, jetzt werden wir den Strom wiederherstellen. Und zwar, ich mach das jetzt aus einem einzigen Grund, dass wir da mit Nuka World früher anfangen und nur die ersten 2 Stunden oder so machen. Ich möcht mir Nuka World zum Schluss aufbewahren. Ganz zum Schluss. Aus einem einfachen Grund. Na, ich spoiler den einfach net. Wir werden das Spiel dann zum Schluss so wie komplett umdrehen. Zugriff aufs System, bitte warten. Sehr gut. Ja, dus. Du dumme Nudel, du sollst da einfach nur das nehmen. So. Ich hätt mir net gedacht, dass ich noch einmal Fallout 4 komplett anfang. Is egal. Da gibt's nix. Stimpak werden wir brauchen. Oh. Mäh. Gut. Hinein in den Zug und los geht's. Weil Nuka World hat auch ein paar gute Waffen und Outfits ins Spiel gebracht. Bitte halten Sie die Türen frei. Por favor, manténgase alejado. Guten Tag, im Namen der Nuka-Cola Corporation möchten wir Sie an Bord der Nuka Express Einschienenbahn willkommen heißen. Bleiben Sie aus Sicherheitsgründen bitte während der Fahrt sitzen oder benutzen Sie die Handläufe. Wenn Sie bitte Ihre Aufmerksamkeit auf die rechte Seite richten möchten, können Sie Nuka Worlds berühmten Fizztop Mountain sehen. Mit seinen mehr als 100 Metern ist der Fizztop Mountain das höchste Bauwerk in Nuka World. Dort finden Sie außerdem das Fünf-Sterne-Restaurant Fizztop Grille. Als Nächstes kommt das Herz von Nuka World, Nuka Town, USA, mit der Cola Cars Arena, dem Ja, wer taucht denn da auf, obwohl er die Wahrheit kennt? Harvey scheint seine Karten richtig ausgespielt zu haben. Ich hab nur kurz Zeit, also hör mir zu. Und zwar ganz genau. Ich bin Gage, Porter Gage. Und unser gemeinsamer Freund Harvey hat dir nur die Hälfte erzählt. Du bist immer noch auf dem Weg in eine Todesfalle. Aber wenn du da irgendwie lebend rauskommst, habe ich ein interessantes Angebot für dich. Bis dahin, viel Spaß und sorg für eine gute Show. Ich werde dich beobachten. Na dann werden wir ihm eine schöne Show bieten. Wir erreichen nun unser Ziel. Achten Sie bitte vor dem Aussteigen darauf, keine Kinder oder persönlichen Gegenstände zurückzulassen. Mal hergehört, meine Lieblingsgauner da draußen. Falls ihr es noch nicht mitbekommen habt, es gibt Frischfleisch für die Feuerprobe. Ja, aber so leicht werden wir net aufgeben. Dir sag ich's. Erlöser. So. Und weg ist sie. Hoffen wir, dass unsere neueste Beute sich inspirieren lässt von unseren letzten Opfern. Die Briefe werden wir alle lesen. Nur ka Panik. Aber jetzt will ich da zuerst einmal durch die Todesfalle. Boah. Boah. Au. Tja, wir haben ein Problem. Ich hab keine einzige automatische Waffe dabei, ist mir grad aufgefallen. Ja, dich hätt ich dabei. Aber du nutzt mir nix. Verbessert selbstzielend. Ah, der geht. Komm schon, Opfer, solange wir noch jung sind. Ja, ganz schön frech, ha? Die machen Schaden, das ist gigantisch. Ah! Hühnerkacke. So. Da hinten war was. Das ist eine Souvenirtasse. Bitte, dankeschön. Mach weiter! Scheißegal, was du tust! Die Feuerprobe erwischt am Ende sowieso alle! Das ist noch irgendwo eine bitterböse Überraschung. Da vorn is noch was, was ich mich erinner. Ich weiß es aber nimmer. Ah, siehst, das Vorkriegsgeld müssen wir uns auch aufgehalten. Da is irgendwo was. Herrgott, wer foltert hier wen? Mach schneller, Opfer! Jetzt haben wir's. Glaubst du wirklich, dass ich mir das nicht nehmen lass, dass ich da alles mitnemm? Okay. Oh. Unser neues Opfer weiß, wie man Kugeln ausweicht. Gut, dass wir noch mehr Überraschungen für Sie haben. So. Für mich sin das en Haufen XP, ja. Aber mehr schon als, ne? Es haut ja hin. Für dabei einmal. Cool. Das Opfer lebt noch, aber keine Angst, die Feuerprobe hat noch eine Menge auf Lager. Da müsst schon e bissel früher aufstehn. So. Na komm. Zeit für eine Entscheidung. Alle Türen führen zum Tod. Manche etwas langsamer als andere. Ich glaub, dieser Affe spielt seinen Todesmarsch. Da mit einer Power-Rüstung schleichen, das is so unsinnig. Ein Widerspruch in sich. Hoffentlich hat sie Radaway dabei, denn unser kleines Opfer wird gleich geröstet wie ein Eichhörnchen am Stiel. Rostiger Schlüssel. Mal schauen, was ma den brauchen, ich weiß es net. Ja. Da is nix. Ich glaub, da waren ma schon. Ja. Ah. Da glaubt jemand, sie ist ganz schön tough, wie? Doch die Feuerprobe ist noch lange nicht vorbei. Aber was zum Teufel? Ich hab schon schnellere Pak-Brahmin gesehen als dieses Opfer. Ganz schön vorlaut, ha? So. Ah, das Spiel wieder. Chip 1. PROP. Nein, das kann's net sein. NICE. Das kann's aa net sein. LOVE, das kann's aa net sein. CLAW. Is C was net. Okay. Dann is es das S. Auch nicht. Egal, weiter geht's. Was is dahinter? Nix. Was zum Teufel? Ich hab schon schnellere Pack-Ramen gesehen als dieses Opfer. Wenn das Opfer Ja, ja, wenn das Opfer, bla, bla, bla. Sterben wir vor Langeweile. Nanu, bin ich verrückt oder hat unser Opfer etwas gegen ein bisschen Spaß? Aber wart einmal, wann wir jetzt dahergangen? Das wär im Prinzip gratis Loot und Erfahrungspunkte. Na bitte. Komm schon, Opfer, solange wir noch jung sind. Ich lass mir so viel Zeit, wie ich will, du Sackratte. So. Ja, das haben wir natürlich toll gemacht. Toll! Das wär's. Ah, da waren wir schon dran, sehr gut. Den haben wir auch schon ausgerammt. Mensch, sind die hässlich. Na ja, gut. So. Ja. Wenn das Opfer noch lange braucht, sterben wir vor Langeweile. Aber ich werd euch schon eine Show bieten. Nur keine Panik auf der Titanic. Untergangen is sie sowieso. Also kommt jetzt auf die paar Stunden auch nicht drauf an. Toll, Kenny, du bist so richtig dämlich. Also müssen wir da entlang. Was ist da? Komm schon, Opfer, solange wir noch jung sind. Lichtes kommt. So, da. Fürs Erste werren mer da mal Schluss machen. Was ist da drinnen? Weil ich muss für kleine Mädchen. So. Toll. Wie schön. Gibt's da irgendwas? Na. Passt, wir werren da jetzt mal Schluss machen und in der nächsten Episode werren mer uns da weiter durchprügeln. So schaut's nämlich aus. Also dann, ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Und bis dahin, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Baba.